Wir sind safe. Wunderbar. Dann sage ich erstmal ein herzliches Grüß Gott aus dem Allgäu ins Allgäu. Ich sage herzliches Gott an alle, die da sind, und ich fange mal gleich an mit einer ganz, ganz kleinen Geschichte. Die hat heute früh begonnen, um ca. 9:30 Uhr. Um 9:30 Uhr sagt er mal, ich habe ein Telefonat rein, und dann heißt es zu mir: Herr Gerstmann, sind Sie sich sicher, was Sie da heute tun? Dann sage ich, weiß jetzt nicht, wo Ihr Problem ist. Ja? Wissen Sie, Sie sprechen hier vor Leuten, die sind ganz anders, komisch, die sind rechts, die sind hoch, die sind runter, die sind links, die denken quer. Und man hat mich wirklich dazu ermutigt, dass ich heute hier nicht stehe, sondern woanders bin und dort quasi einen Live-Chat mache. Nur, ich habe gesagt, ich selber, ich bin ich, und ich vertrete meine Meinung, und meine Meinung lasse ich mir von niemandem verbieten. Ich denke sicherlich mal links, mal rechts, mal hoch, mal runter und auch mal quer. Und ich glaube, das ist unser Recht. Und das ist wahrscheinlich eines der letzten Rechte, die wir noch haben, und die werden wir mit Sicherheit weiter verkörpern. Okay, ich möchte mich ganz kurz vorstellen. Ich bin der Thorsten Gerstmann, bin 52 Jahre alt, Familienvater und habe 2 Kinder. Die Technik will noch nicht ganz so, aber ich werde schon noch haben heute. Ich habe 2 Kinder, eine 10-jährige Tochter und einen 5-jährigen Sohn, und betreibe ein kleines Landhotel in Probstried im Allgäu mit einem kleinen Restaurant. Unsere Besonderheit war, wir haben erst am 24.01. eröffnet und mussten dann am 15.03. in den Lockdown. Der Lockdown war für uns natürlich gleich in der Phase ein Riesenproblem. War natürlich gleich ein Riesenproblem, weil wenn du in der Eröffnungsphase bist, hast du keine Rücklagen mehr. Und hier war schon das Erste, dass uns unsere Hausbank schon gleich als erstes mal den Rücken gekehrt hat. Meine Hausbank sagte zu mir: Herr Gerstmann, Sie sind nicht förderungswürdig, weil Sie Existenzgründer sind. Egal, ob ich vorher einen Betrieb gehabt habe mit 8.500 Quadratmetern, mit 3 Restaurantbetrieben drin, 450 Sitzplätze SD, 80 Sitzplätze Bistro und 120 Sitzplätze Restaurant. Das ist egal in Deutschland. Du hast jetzt ein Hotel dazu genommen und dann bist du Existenzgründer, und somit war ich nicht mehr förderungswürdig, dass die Bank als sogenannte KfW-Mittel überhaupt beantragt. Ohne Risiko, ohne alles. Sie haben es nicht getan. Ich musste dann eine neue Hausbank suchen. Das ging aber auch nur durch Wiederbetrieb. Und Gott sei Dank habe ich dann in Kempten eine gefunden, die uns unterstützt hat, weil sonst wären wir im April schon vom Markt gewesen. Wir sind so gebeutelt worden, natürlich gleich mit dem ersten Lockdown. Wir mussten unser Konzept umstellen, dass die Gastronomie einfallsreich war oder einfallsreich ist. Das sehen wir schon allein hier. Hier sehen wir, was sich die Gastronomie einfallen lässt, dass sie eben auch diese Abstandsregeln einhalten. Ja, wir sind dann eigentlich ganz gut durch den Sommer gekommen, konnten unser Geschäft noch aufrechterhalten, und dann ging es natürlich im Oktober los. Der Oktober war für uns schon der Anfang vom Ende. Der erste Ausspruch im Oktober war das sogenannte Beherbergungsverbot. Nur darüber möchte ich ganz kurz eingehen, was viele eigentlich gar nicht wissen, was das für eine Riesensauerei war. Dieses Beherbergungsverbot wurde ausgesprochen, und wir haben gesagt, Leute, das kann doch nicht sein. Wenn jemand aus Esslingen nach Kempten geht auf ein Meeting, das da war, nach dem Meeting, wenn er da noch Zeit gehabt hat, durfte er nach Oberstdorf fahren, und er durfte auch aufs Nebelhorn. Wenn es dann kalt gewesen ist, durfte er auch noch in die Sauna. Nach der Sauna, wenn er sich gedacht hat, jetzt möchte ich wieder ganz gerne noch was essen,
das durfte ich ihm geben, was zu essen. Wenn er jetzt zu mich gefragt hat, Herr Gerstmann, haben Sie noch ein Zimmer frei? Ja, ich würde gerne bei Ihnen übernachten, dass ich noch ein zweites Bier trinken kann. Dann habe ich sagen müssen, nein, entschuldigen Sie, das dürfen Sie nicht, Sie sind kein Businessreisender, essen dürfen Sie, aber jetzt allein im Zimmer oben sein, das dürfen Sie nicht. Das muss man mir erklären. Das weitere Beherbergungsverbot muss man noch mal eines wissen. Das Beherbergungsverbot war ja von unserem Herrn Söder so ausgelegt, wir haben Landkreisbezirke, Landkreis Biberach, Baden-Württemberg, Landkreis Memmingen. Wenn ein Businessreisender gekommen ist aus Memmingen, den habe ich beherbergen dürfen. Aber wenn jemand 5 Kilometer weiter herkommt, aus dem Landkreis Biberach, den habe ich nicht beherbergen dürfen. Das muss man mir auch erklären. Das konnte uns keiner erklären, das konnte auch der Herr Söder nicht erklären und deswegen hat er irgendwann mal gesagt, es ist in der Tat nicht das Wichtigste mit dem Beherbergungsverbot, dann hat man es gekippt. Nur haben wir irgendeine Entschädigung dafür bekommen, durch diese Aussprüche nicht einen Cent, muss man ganz klar sagen. Für mich selber muss ich sagen, ein Herr Söder hätte hier mal zumindest sagen können, es tut mir leid, ich wurde schlecht beraten, wir müssen dieses Beherbergungsverbot kippen. Aber auch sowas kommt leider von so einer Arroganz her nicht. Was war dann im Oktober? Im Oktober kamen die großen Verunsicherungen und das haben Sie alle, die Sie da sind, haben das gemerkt. Man hat das Ampelsystem eingeführt. Es wusste keiner mehr, wann darf ich, wo, wie, wo darf ich hin? Bin ich jetzt gelb, bin ich grün, bin ich rot? Darf ich zum Essen, darf ich nicht? Wo darf ich hinreisen? Was bekomme ich nicht? Was war das Resultat bei uns in der Gastronomie? Stornierungen. Eine Stornierung nach der anderen. Die Leute haben gesagt, Herr Gerstmann, wissen Sie was? Ich komme lieber nächstes Jahr im Oktober wieder, da gehe ich in die Berge und dann komme ich auch wieder zu Ihnen zum Schlafen und zum Essen. Das Ganze ist bis Und das war unser Problem, was wir gehabt haben in der Gastronomie. Einfach diese Verunsicherung. Wir in der Gastronomie haben noch nie gesagt, diesen Virus gibt es nicht. Der Virus, der ist da, der Virus ist existent. In welchem Rahmen? Das ist eine andere Frage. Nur er ist da. Wir von der Gastronomie haben gesagt, okay, gut, dieses Infektionsschutzgesetz gibt es, das setzen wir um. Was man alles umsetzen kann, habt ihr alle selber gemerkt, wenn ihr in die Gastronomie gegangen seid. Wir haben Hygienekonzepte gemacht, wir haben die Leute registriert, wir haben sie zum Platz hingeklattet, etc. Wir haben nie gesagt, das Ding gibt es nicht. Nur wir haben, oder ich selber habe in einem Video gesagt, Leute, lasst uns leben. Leute, lasst uns anfangen, mit diesem Virus zu leben, weil es gibt nicht nur diesen Virus, es gibt noch Millionen andere. Wenn ich etwas in das Thema Infektionsschutz eingehe, dann muss man auch mal wissen, wie wir das in der Gastronomie erlebt haben. Es ist ganz einfach. Um 23:50 Uhr bekommen Sie eine E-Mail, da heißt es dann, 8. Änderung des Infektionsschutzgesetzes oder des Infektionsschutzmaßnahmenverordnung, so heißt es ja genau. Und wenn wir jetzt sehen, wir sind nun mal Multikulti in Deutschland. Wir haben eine Gastronomie, wir haben Brasilianer, wir haben Inder, wir haben Italiener, wir haben griechisches Lokal, wir haben Chinesen. Und hier muss man sagen, das Rechtsverständnis ist für die Leute sicherlich etwas schwieriger. Auch Gesetze lesen, selbst für uns, die für die deutsche Sprache auch mächtig sind, ist es auch schwierig. Und ich möchte mal ganz kurz sagen, wie wir das erleben, was wir umsetzen müssen. Und wenn man das sieht, wenn man das jetzt hört, das kann doch nicht wahr sein, doch es ist so. Also Sie bekommen am Samstag um 23:50 Uhr eine Änderung der Maßnahmenverordnung für den Montag, den Sie umsetzen müssen. Und da steht drin zum Beispiel, die 7. Bayerische Infektionsschutzmaßnahmenverordnung vom 1. Oktober ist wie folgt zu ändern. Erstens, in § 6 Satz 1 Nummer 1 Buchstabe B werden die Wörter beträgt die Höchstteilnehmerzahl 200 und es gestrichen. Aha. In § 14 Absatz 2 der Satz von Nummer 1 die Sätze Satz 1 durch die Angabe Satz 2 ersetzt. Aha. Paragraph 18 Absatz 3 wird aufgehoben, das ist einfach. Aber jetzt geht's los.
Im Paragraph 24 wird folgende Nummer 19 angefügt. Entgegen Paragraph 25a Absatz 1 Satz 2 Nummer 1 und 3 der Maskenpflicht nicht nachkommt. Entgegen Paragraph 25 Absatz 1 Satz 2 Nummer 4 Absatz 2 Satz 2 Nummer 2 und so weiter und so fort. Und so einen Mist müssen Sie als Gastronom am Samstagabend umsetzen, weil es am Montag gefordert ist. Ich will einfach mal deutlich machen, dass du auch in der Gastronomie studiert haben musst. Aber okay. Wenn wir mal jetzt weiterdenken, wir machen immer noch im Oktober hatten wir unseren Herrn Aiwanger, der mal ab und zu auf Bayerisch gesagt das Maul aufgemacht hat. Das war ja ganz toll. Nur das Problem ist, dann hat er wieder Erwatschen gekriegt vom Herrn Söder und dann war er wieder Staat für 3 Wochen. So ist Politik gefallen. Und naja, mein Vater hat zu mir mal gesagt, bevor es fetzt, schaltet der Hirn ein. Das sollte vielleicht der eine oder andere auch mal machen in der Politik. Am 16. Oktober habe ich ein weiteres Video gemacht und habe gesagt, Leute, in diesem Video habe ich beschrieben, wie es derzeit ist. Und ich habe hier schon aufmerksam gemacht, dass der große Lockdown am 24.12. ist, weil ich musste weder studiert haben, Arzt oder Wissenschaftler sein. Es war uns klar, dass der Virus im Herbst zuschlägt. Viren kommen normal im November, Dezember, Januar und Februar und das haben sie schon seit Hunderten von Jahren gemacht. Ja? Da muss ich also auch nicht studiert haben. Es ist dann einfach schade, dass da auch hier von der Politik her keine Transparenz bekommen und auch, dass hier nicht gesagt wird, Leute, pass auf, wenn es eng wird, kann das dauern bis. Nein, was hat man dann gemacht? Am 1. oder am 2. November haben wir einen Lockdown light gehabt. Und das ist super. Zeitlich begrenzt. Ja, die zeitliche Begrenzung haben wir ja jetzt noch. Zwischenzeitlich hat sich natürlich auch unsere Regierung gemeldet. Die Regierung hat gesagt, Frau Merkel, wir müssen die Klassenzimmer aufmachen, die Fenster aufmachen, wir machen ein paar Kniebeugen, dann wird es uns warm, so hat sie es gesagt. Nur, jetzt sind wir doch mal ehrlich. Okay, ich habe vielleicht so ein bisschen medizinisches Grundverständnis, weil ich sehr viel Ausbildung gemacht habe, aber wenn ich im Winter alle 15 oder alle 20 Minuten eine Stoßluft mache, das passiert, wir haben eine trockene Luft, ja, und in der trockenen Luft, die Schleimhäute trocknen aus. Und trockene Schleimhäute ist das Schlimmste für Viren, die Viren verbreiten sich ohne Ende. Aber sowas kommt von der Politik, da kannst du nur ans Hirn greifen, kann ich Ihnen alles sagen. Alles, was ich Ihnen heute hier erzähle, ich zitiere in erster Linie mich selber. Das heißt, Sie können alles über Facebook oder YouTube nachschauen, wo dann auch diese ganzen Daten drinstehen. Also wie gesagt, ich bin weder Prophet oder Vorausschauen oder sonst was. Es sind einfach Fakten, die einfach da waren. Was man auch nicht vergessen darf, dass am 23.10. ein Massentest durchgeführt wurde in Oberstdorf an einer Grundschule. Das muss ich vorstellen. Die Eltern wurden in der Früh durch eine E-Mail benachrichtigt, wir machen heute einen Massentest in der Grundschule. Was hat man gemacht? Man hat dann ein Testzentrum aufgebaut mit Zelten. Man hat den Leuten wirklich, den Kindern Angst gemacht. Die Kinder, die haben geweint, dass sie da nicht rein wollten. Die Eltern haben sich gewehrt und sie haben es durchgezogen, knallhart. Da bin ich fassungslos. Aber gut. Tja, dass der Herr Söder und der Herr Aiwanger bei Pressekonferenzen sich am Ende dann die Zuständigkeiten hin und her geschoben haben, das haben Sie vielleicht auch mitbekommen. Ich habe das Ganze bezeichnet als riesen Kasperltheater. Da ging es quasi um die Zuständigkeit der Schulen, wo der Herr Söder mit einem Witz und einem Schmankerl und einem Lächeln das zum Aiwanger geschoben hat und der Aiwanger wieder rüber. Auch hier muss ich sagen, Leute, das ist eine Frechheit. Uns Gastronomen war schon lange nicht mehr zu lachen und nach einer Pressekonferenz oder während einer Pressekonferenz so ein Kasperltheater durchzuführen, ist eine bodenlose Frechheit, kann ich nicht anders sagen. Tja, der Lockdown Light ist gekommen, hier haben wir dann zum zweiten Mal Ware vernichten müssen.
keine Ware vernichtet. In Bayern sagt man, Gott sei Zeuge, ich bin hingegangen und habe sehr viel Ware bei mir in der Siedlung einfach hergeschenkt, wir haben aus der Tafel gegeben, etc. Nur auch von diesem Schaden kommt ja auch keiner raus. Das nächste ist, Beherbergungsverbot, der kommt mit dem Schaden auf, kommt auch keiner auf. Die Frau Söder oder Herr Merkel? Oder was andersrum? Entschuldigung, nein, also die zwei Herrschaften haben dann natürlich gesagt, bleiben Sie zu Hause, da waren wir sogar noch im Oktober. Und bei bleiben Sie zu Hause, wenn Sie in der ländlichen Gegend wohnen, ist es so, um 20 Uhr die Tagesschau geschaut und wenn dann die Frau Merkel sagt, bleiben Sie zu Hause, dann bleiben die Herrschaften zu Hause. Auch hier hatten wir riesen Umsatzeinbußen von bis zu 50%. Nur weil zwei Herrschaften meinen, wir müssen hier einfach mal sagen, bleiben Sie zu Hause. Tja, und alles das, was wir jetzt gerade erholt haben, liegt Gott sei Dank nicht. Da ging es quasi um die Mund-Nasen-Bedeckung, die wir uns dann im November aufs Auge gedrückt haben. Und auch hier habe ich in einem Video ganz klar gesagt, liebe Arbeitsmediziner, liebe Betriebsärzte, warum kommt von Ihnen keiner und geht jetzt auf die Barrikaden? Ich habe das in dem Video, wie gesagt, schon im Oktober genannt, habe gesagt, wenn ich als Chef eine Mund-Nasen-Bedeckung in meinem Betrieb haben will, das ist nicht so einfach. Sondern da muss ich hingehen, da muss sagen, okay, für diesen Arbeitsplatz Mund-Nasen-Bedeckung, ich brauche einen Betriebsarzt. Der Betriebsarzt macht eine Analyse, der macht eine Gefährdungsbeurteilung und nachdem er die Analyse durchgeführt hat, die Herrschaften dann einfach untersucht hat, dann wird diese Maske angepasst. Sie wird angepasst und erst dann bekommt derjenige die Erlaubnis, diese Maske zu tragen. Aber nein, was haben wir in Bayern? Als erstes haben wir Fetzen im Gesicht, dann haben wir Putzlappen im Gesicht und am Schluss haben wir Filtertüten im Gesicht. Super! Und dann ging es weiter und dieses Szenario ist leider jetzt immer noch, und zwar das 75% Pfund. Und dieses Pfund hat mich so aufgeregt, dass ich zum ersten Mal dann emotional geworden bin und auch wirklich die Frage gestellt habe, deswegen war ich auch in der Bild-Zeitung, haben es eigentlich ins Hirn geschissen? Warum war ich so aufgeregt? Es war ganz klar kommuniziert, wir bekommen 75%. Unser Herr Altmaier oder Scholz, ich weiß nicht, wer es war, kann natürlich auch nicht Umsatz und Gewinn unterschreiben, aber das ist ein anderes Thema. Sondern wir bekommen 75% vom Umsatz. Dann kam natürlich raus, dass gesagt wurde, bezieht davon natürlich was ab, das Geschäft, was du gemacht hast, um Kurzarbeitergeld zu halten. Okay, haben wir verstanden. Es wurde dann kommuniziert, es gibt am Anfang nur eine Abschlagszahlung bis 10.000 Euro. Bis 10.000 Euro. Wenn ein Betrieb, ein etwas größeres Hotel, eine Entschädigung bekommen hätte von 90.000 Euro, was sie gebraucht hätten, um die Kosten zu decken, haben die nur 10.000 Euro bekommen. Wie war es in meinem Fall? Ich hatte das Problem, ich hatte keinen Vorjahresvergleich. Was hat man dann genommen? Ich hätte dann im Oktober nehmen können. Im Oktober war das Beherbergungsverbot und das bleiben Sie zu Hause. Also 50% weniger Umsatz. Was habe ich dann genommen? Auch nicht im Durchschnitt vom Jahr. Man muss sich vorstellen, die Regierung rechnet uns die Lockdowns tageweise. Aber mein Umsatz wird monatsweise gerechnet, egal ob Lockdown oder nicht. Dann steht da halt mal 0 oder dann steht da halt nur 5.000. Das interessiert mich gar nicht. Das heißt, ich musste einen Eröffnungsmonat nehmen, wo ich nur 6 Tage aufgehabt habe. Ich musste die Lockdown-Monate dazu rechnen und ich musste das Beherbergungsverbot und das bleiben Sie zu Hause dazu rechnen. Schnitt ist gleich davon 75%, davon abzüglich Kurzarbeitergeld, das ist das, was ich bekommen hätte, haben wir dann nicht gemacht, wir haben dann trotzdem noch eine schlechte Tour genommen, dann hatte ich 8.000 Euro stehen. Für 8.000 Euro können Sie kein Hotel unterhalten, das funktioniert nicht. Aber es standen 8.000 Euro. Ich gehe früh auf mein Konto und schaue, hey, ich habe 4.000 Euro aufs Konto bekommen, was ist jetzt los? Und kurz darauf lese ich Abschlagszahlung. Ich dachte, Abschlagszahlung geht bis 10.000 Euro. Nein,
Die Regierung hat dann im Hinterkämmerchen nochmal, ist in sich gegangen, hat das Ganze dann nochmal überarbeitet und haben von diesen 75% nur 50% ausbezahlt. Das heißt, ich hatte 4.000 Euro. Die 4.000 Euro, die waren schneller da, schneller weg, wie sie da waren. Ja? Aber gut. Das sind die Probleme dieser Abschlagszahler. Und was passiert jetzt? Jetzt schön langsam trudeln die Hilfen ein. Jetzt, ich habe letzte Woche, die der Namen geheißen hatte seitens der Regierung, es wird im November ausbezahlt. Im November wird noch ausbezahlt. Und ich habe letzte Woche eine zweite Hälfte bekommen. Sensationell. Sensationell. Hervorragend. Aber jetzt muss ich mal einen Stab brechen über viele. Ich muss einfach einen Stab brechen, auch wirklich, das hört sich jetzt für manche vielleicht komisch an, aber wirklich auch für die Finanzämter. Ich muss den Stab brechen über unsere AOK, DRK, über die Agentur für Arbeit, über die IHK. Nochmal, wer arbeitet da? Das sind Leute wie du und ich, die arbeiten da. Nur die da arbeiten, die bekommen Vorgaben. Und ich vergleiche das mal ganz kurz mit einer Bäckerei. Wenn der Meister sagt zu seinem Stift, zu seinem Auszubildenden, zu seinem Auszubildenden sagt, back ein Brot. Du bekommst aber kein Mehl und du hast keinen Ofen. Der Auszubildende hat jetzt mal schnell ein Problem. Nur der Auszubildende wird sich was einfallen lassen. Der Auszubildende wird zum Bauer gehen, der wird sich das Korn holen, der wird das Korn mahlen zum Mehl, der wird sich drauf einen Lehmofen backen, dass er dieses Brot backen kann. Hat er einen Lehmofen gemacht. Das ist vorsintflutlich. Aber genau so müssen unsere Ämter arbeiten. Weil diese Vorgaben, die Sie von der Regierung bekommen, die sind einfach beschissen, was die bekommen. Und nichts anderes. Sie bekommen ihr Handwerkszeug überhaupt nicht. Und hier heißt dann auch die Sachbearbeiter. Die dafür überhaupt nicht können, sondern bekannterweise, wo fängt der Fisch an zu stinken? Wir wissen es ganz oben. Ich habe nur noch zwei Sachen. Unser Herr Altmaier hat diese Woche in der Presse gesagt, wir haben sauwenig Insolvenzen. Ich weiß jetzt nicht, warum Sie alle lachen. Seien Sie bitte nicht unverschämt, ja? Wir haben weniger Insolvenzen. Aber Herr Altmaier, warum haben wir weniger Insolvenzen? Weil das Insolvenzrecht derzeit noch ausgesetzt ist. Der hat doch einige an der Gottschalk, was ja ehrlich war. Der Müller, der regierende Bürgermeister, der Herr Müller sagte, wir haben alle Wissenschaftler gefragt, alle Wissenschaftler wurden gefragt, unsere Kinder haben keine Auffälligkeiten. Herr Müller, es gibt was, das nennt sich Google, das ist doch noch mit 10 oder da hat man das Handy in der Hand, da kann man eintippen, Pandemie, Covid-19, Kinder, Auffälligkeiten, da bekommen Sie so eine Latte daher. Ich würde sagen, ein Riesenpfund an einfach Berichten, wo man das Ganze nachvollziehen kann. Ich komme gleich zum Ende. Noch zwei Sachen möchte ich noch sagen zu Herrn Söder. Da bin ich noch nicht ganz durch. Ich nehme als erstes mal das, was er jetzt erst gesagt hat vor ein paar Tagen. Da ist ein ganz kleines Mikro, ich sag's dir. Ich merke, dass ich koche. Vor ein paar Tagen hat er gesagt zu den Friseuren, wir geben ihnen Würde zurück. Nochmal, ich gönne es jedem Einzelnen, der sein Geschäft, der seinen Laden aufmachen darf. Jedem. Ich gönne es jedem. Nur es ist eine Frechheit, dass er sagt, wir geben die Würde zurück. Was sind wir dann? Was sind wir Gastronomen? Wir sind der letzte Dreck oder was? Wir sind die allerletzten, die hier irgendeine Beachtung gefunden werden. Na gut, okay. Das nächste, was ich noch auf der Rechnung habe mit Herrn Söder, wo er sagte, die links denken, rechts denken, hoch denken, runterdenken, querdenken, anders denken. Was hat er gesagt? Wir werden hier mit dem Verfassungsschutz ein Auge drauf werfen. Er hat uns oder mich, ich beziehe es jetzt auf mich, ja, als eine RAF-Terrorzelle bezeichnet. Und da muss ich sagen, Herr Söder, da haben Sie sich sehr weit aus dem Fenster rausgelehnt. Ja. Das Ding ist noch nicht so, das verspreche ich Ihnen, solange ich mal hier stehe.
zum Schluss muss ich noch sagen, wenn man mich jetzt fragt, Herr Gerschmann, wie geht es Ihnen? Da kann ich nur sagen, mir geht's beschissen. Ich habe mich letzte Woche bei Antenne Bayern angemeldet, weil ich bete, dass ich diese Hilfe bekomme von Antenne Bayern. Ja, wo es heißt, wir helfen die Gastronomen, die Einzelstand, wo es heißt, Bayern hilft. Und ich habe hier eine Summe von 18.000 € angegeben, weil ich das brauche, um nicht in die Insolvenz zu müssen aktuell. Aber wenn man mich dann weiter fragt, wie es mir geht, kann ich es nur ein Beispiel wiedergeben. Mein Sohn ist 5 Jahre. 5. Und der sagte zu mir, Papa, hier hast du mein Sparschwein. Dann hast du auch mal wieder Geld. Dann wissen Sie, wie es uns Gastronomen derzeit geht. Uns geht's beschissen gegen uns. Ja. So, mir geht es jetzt mal etwas besser. Ich komme eigentlich von der Seele losreden. Ich hoffe, ich habe nicht so lange geredet. Wir mussten ein bisschen was wechseln. Der Vorredner war noch im Stau gestanden. Ich wünsche Ihnen allen da seid, natürlich Gesundheit, das sagen wir nicht einfach so, sondern weil es kalt ist, hat mit der ganzen Pandemie gar nichts zu tun, sondern ich wünsche Ihnen auch wirklich einen angenehmen, einen tollen Tag. Wir haben heute noch tolle Redner und vielen Dank, Herr Kaufmann. Dankeschön.